Aber nichts über seinen Tod. Hast du seinen Leichnam gesehen? Es gab keinen Leichnam, er wurde von einer U-Bahn überrollt. Alles, was von ihm übrig blieb, war Hackfleisch und ein paar Zähne. Und woher weißt du, dass er wirklich tot ist? Na klar, ist er tot, ich habe seine Asche. Und woher weißt du, dass es seine Asche ist? Was soll ich denn machen? Sie auf Herpes testen? Zwillingsstern.